Einer der wohl bekanntesten Sandstrände Floridas ist Daytona Beach, rund 400 Kilometer nördlich von Miami. Diese Dreiräder sind nicht Fortbewegungsmittel Nummer 1. Auch nicht das Quadbike. Daytona Beach ist berühmt für die Autos, die fast bis ans Meer fahren dürfen. Der bis zu 150 Meter breite Sandstrand erstreckt sich auf über 36 Kilometer Länge. Für $5 kann hier jeder sein Auto mit an den Strand nehmen. Bequemer geht's nicht. Dadurch herrscht hier vor allem an Wochenenden viel Verkehr und wenig Ruhe. Wohl nur am Daytona Beach gehört es zum Alltag, die Flächen freizuhalten, die nur für Autos reserviert sind. Mittlerweile ist am Daytona Beach viel los. Jung und alt genießen die Sonne und haben auch kein Problem damit, zwischen den Autos zu liegen. Spaß steht hier für die meisten Besucher im Vordergrund. Daytona Beach ist ein Spielemekka für Kinder. Deshalb finden sich viele Familien am Strand ein. Die Daytona Beach Patrol muss stets wachsam sein. Am Daytona Beach ist von morgens bis abends der Strand gut gefüllt. Sonne, Strand und Meer. Das ist Daytona Beach.